Hallo und herzlich willkommen zurück zu Resident Evil 7 dazu. Biohazard. Und das für ihn. Nein, die PS5-Variante. So, die PS5-Variante, nicht das Remake. Warum ist dieses für schon wieder zu? Okay, im letzten Part waren wir im Keller schon. Werkstatt kommen wir noch nicht rein, dann müssen wir. Ja. Wir haben mehr Leben. Ja, wir haben den Schlüssel zum Zerlegungsraum erhalten. Hm. Naja, hier durch. Wischen Sie mich durch, ich bin Arzt. Ja. Pff, hoppala. Aber, Heilung. Geldschreibung. Geldschreibung, das du. Hier ist ja auch niemand. Oh, angestupst. Okay. Ich möchte gerne weiter. Ihr klemmt mich alle hier ein. Die- Was sieht hier? Bodyblots mich. Alle. Ich sollte ihr Vater sein. Jetzt sagt sie, dass er ihr Vater sein wird. Nein. Ich werde ihn finden und werde ihn leiden lassen. Und du, mein Freund, wirst mir helfen. So.
Kommt er jetzt? Kommt er später? Ich hab nicht mehr viel Leben. Aha. Bist du. Ach komm. Ne, der kommt später. Ne? Ja. Äh, Das Problem ist, die Viecher haben nicht so viel. Ah, ich hatte auch eine Vollheilung. Nein. Das ist nichts mehr. Armer Deputy. Ja. Ah, ich hätte den Schlüssel mitnehmen sollten. Ah. Ja, jetzt gleich erstmal bitte. Was für Scheiße. Ah. Na ja, kann man nicht ändern. Man nie. Aber, nein. Ah. Das sieht ja da unten interessant aus. Und da ist das letzte Teil, was wir brauchen. Mhm. Hi. Du kommst hier nicht raus. Du bringst mich um und ich komme sofort zurück. Ja, ich merk's. Ich weiß wirklich nicht, was sie in dir gesehen hat. Okay. Okay. Jack. Okay, Jack. Du müsstest hart spielen, ne? Ich merk's schon, ne? Aber ich kann die Kiste jetzt schon aufnehmen. Okay, Jack. Jackie Boy. Okay. Du möchtest spielen. Ja. Der Jack Boy will spielen. Mhm. Ach, ich hätte auch statt Munition machen können. Schuss. Egal. So, Jackie. Jetzt spielen wir. Halt. Jack. Au. Du kommst hier nicht raus. Ah, warum? Warum auf einmal? Gehen Sie weg. Niemand mag Sie. Wichtig nicht so natürlich.
Ich mag die Böten. Klammer. Aua. Komm. Das ist eine auf. Hier. Mach auf. Guter Junge, jetzt geht's los! Aber oh. Und Kopf ab. Ich mach falsch. Ich weiß. Man kann es eigentlich auch angenehmer machen. Das will ich. Oh, das will ich. Das passt auf. Mal ist das da kann man. Ja, jetzt das mal stecken. Hi. Also du kriegen jetzt 3. Wir waren aber benutzen bei dem zweiten Versuch weiter. Du kommst hier nicht raus! Oh. Er ändert seinen Move Pool. Ne? Das ist schon ein bisschen hart. Ach, da war er doch. Du bringst mich um und ich komm sofort zurück! Guter Junge, jetzt geht's los! Das ist nicht Probi.
Aber was? Ich bin tot. Was? Was ist denn schon wieder? Das sind die Kisten, das ist immer was haben. What? Aber was? Naja, kann man nicht ändern. Ja, der vierte Versuch. Der Part endet erst, wenn ich ihn besiegt habe. Kommst hier nicht raus! Alter. Du bringst mich um und ich komme sofort zurück. Keine Muni. Check. Halte Abstand. Darf ich haben? Guter Junge, jetzt geht's los! Du denkst, du bist der Neunzehn Minuten. Und was sehen wir heute? Öfteres Todefall. Ja, das will ich haben. Ja, passt doch. Ja, komm. Diesmal schießen wir auf ihn. 20 Minuten. Der zweite Bosskampf gegen ihn ist hier nicht raus! schon eigentlich. Ich bin hier. Ich schieße schon öfters in die Klappe und dann funktioniert die Schoße noch nicht. Du denkst, du kannst mir wehtun?
Der Witz ist einfach, das Messer macht mehr Schaden. Jetzt setzt es aber was. Los, kein Kampf mehr. Was mir danach war. Jetzt setzt es aber was. Genau. Du kannst auch gleich aufstehen. Ja, nicht mein Ding. Alter. Jetzt setzt es aber was. Normalerweise müssen. Aua. Ich habe keine Ahnung mehr. Hm. Ja, obwohl, ne? Man stirbt, man verliert, man gewinnt mal. Aber eigentlich müsste diese Strategie funktionieren. Das ist das Problem dabei. Normalerweise hätte es funktionieren. Ja. Mal. Okay, dann. Ja, am Anfang eigentlich immer mit dem Messer. Wenn es jetzt nicht klappt, dann machen wir eine Folgenpause und dann gibt es eben einen zweiten Teil gegen den. Denn ich mache momentan keinen Vorsprung. Du kommst hier nicht raus. Du bringst mich um und ich komme sofort zurück. Stimmt natürlich. Aufhören.
Problem ist, wenn der Sache auf einmal aufhört. Einmal heilen. Bitte. Danke. Stirb doch endlich mal. Endlich! Du wirst hier sterben! Tu mir einen Gefallen und bleib tot. Das war Jack, der zweite Bosskampf. Ja, Jack ist wieder gekommen. Habe ich eigentlich für alles. Bei irgendwas zum Heilen? Nein. Ethan, warum probierst du so? Naja, machen wir das hier mal auf. Und gehen in den nächsten Part hier raus. Naja, Kettensäge brauchen wir nicht mal. Naja, ich hätte erwartet, dass nicht so viel Schaden kommt. Hier. Aber was uns noch alles so erwartet hier, Resident Evil, werden wir im nächsten Part erfahren. Ja, danke fürs Schauen. Bis zum nächsten Mal. Und es tut mir leid, dass es so viel Face kam. Bis zum nächsten Mal. Und haut rein. Ciao.